Der Satiriker von Rudolf Baumbach aus Krug und Tintenfass, gelesen von Alisa Julie. Neulich auf wenig betretenem Pfade schritt ich durch die Gebüsche dicht, sang dabei wie die Springzikade, gut oder schlecht, ich weiß es nicht. Plötzlich bekam ich einen Schlag, dass ich betäubt am Boden lag, wie ich erwacht aus Schmerz und Schrecken, meinen Feind am Kragen will fassen, zieht ein Kerl mit knotigem Stecken lächelnd den Hut und spricht gelassen: Drum keine Feindschaft, Herr Lyriker, wisset, ich bin Satiriker.